Meine Gedanken erzeugen und erzeugten schon immer meine Gefühle und meine Erfahrungen, mein gesamtes Leben. Deshalb entscheide ich mich immer tiefer, meine Gedanken liebevoll achtsam zu beobachten und immer bewusster zu lenken. Ich lenke sie Tag für Tag immer stetiger in die Neutralität hinein. Ich lenke sie Stunde für Stunde immer stetiger in die Gelassenheit hinein. Ich lenke sie Atemzug für Atemzug immer stetiger in die Positivität und die Entscheidung für das Vertrauen und in die Zuversicht hinein. Ich beobachte in Sanftheit alle meine Gedanken und fülle sie mit Liebe. Ich betrachte es wie ein Spiel, in dem ich und jeder ein Gewinner ist. Der Gewinn ist die Ausdehnung von Selbstliebe. Immer wenn ich einen negativen Gedanken in mir wahrnehme, dehnt sich meine Selbstliebe immer weiter aus und macht es mir leicht, ihn spielerisch in einen schönen Gedanken umzuwandeln. Jeden Morgen stelle ich fest, wie ich mit immer angenehmeren, freieren und schöneren Gedanken aufwache und in den Tag starte. Und wie sich dadurch wiederum auch jeder meiner Tage immer angenehmer, freier, leichter und schöner gestaltet. Jeder meiner Gedanken erzeugt und erzeugte schon immer die Qualität meiner Gefühle. Und ich genieße es sehr, wie meine Gefühle immer weicher, wärmer, fröhlicher, liebevoller und harmonischer werden. Mit jedem einzelnen Atemzug werde ich zentrierter und bünde mich in mein wahres Wesen hinein, was dadurch immer purer nach außen strahlt. Und dieses Strahlen meines wahren Wesens, das ich bin, erhöht meine bisher negativen Gedanken ganz einfach und in Leichtigkeit in eine neue Qualität und Ebene. Ich bin richtig und gut. Ich war und gab immer das Beste, was mir innerhalb meiner individuellen Entwicklung und in meinem ganz persönlich richtigen Seelentempo möglich war. Das gesamte Universum möchte dir sagen, dass du richtig und gut bist. Möchte dich in jedem Moment fühlen lassen, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist richtig und gut. Ich entscheide mich, diese bedingungslose Liebe jetzt abrupt und im vollen Maß anzunehmen und zuzulassen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin gut, wenn ich ein Nein erhalte. Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir.
Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich innen und außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meinen Erfahrungen und in allen Situationen richtig und gut. Ich bin in meinem Kern genauso, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen. Und ich bin erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Erfahrungen werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner. Alle meine Gedanken bringen Harmonie. Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut und es ist jetzt Zeit, dich so anzunehmen, wie du bist, in den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist. Unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele. Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jede meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen und all die ewigen, unendlichen Lösungen für alles und jede Situation, die sich dadurch kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt. Und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist. Und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe. Und die Liebe handelt durch mich. Ich nehme mir Zeit für meine innere Achtsamkeit.
Ich vertraue mir selbst. Ich vertraue dem Leben. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich wütend bin. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin gut, wenn ich ein Nein erhalte. Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich innen und außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meiner Erfahrung und in allen Situationen richtig und gut. Ich bin in meinem Kern genauso, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen. Und ich bin richtig erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Gedanken werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner. Alle meine Gedanken bringen Harmonie. Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut. Und es ist jetzt Zeit, dich so anzunehmen, wie du bist. In den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist.
unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele. Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jede meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen, die all die ewigen, unendlichen Lösungen für alles und jede Situation kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt. Und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist. Und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich bin Liebe. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe. Und die Liebe handelt durch mich. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen. Meine Gedanken erzeugen und erzeugten schon immer meine Gefühle und Erfahrungen, mein gesamtes Leben. Deshalb entscheide ich mich immer tiefer, meine Gedanken liebevoll achtsam zu beobachten und immer bewusster zu lenken. Ich lenke sie Tag für Tag immer stetiger in die Neutralität hinein. Ich lenke sie Stunde für Stunde immer stetiger in die Gelassenheit hinein. Ich lenke sie Atemzug für Atemzug immer stetiger in die Positivität und die Entscheidung für das Vertrauen und in die Zuversicht hinein. Ich beobachte in Sanftheit alle meine Gedanken und fülle sie mit Liebe. Ich betrachte es wie ein Spiel, in dem ich und jeder ein Gewinner ist. Der Gewinn ist die Ausdehnung von Selbstliebe. Immer wenn ich einen negativen Gedanken in mir wahrnehme, dehnt sich meine Selbstliebe immer weiter aus und macht es mir leicht, ihn spielerisch in einen schönen Gedanken umzuwandeln. Jeden Morgen stelle ich fest, wie ich mit immer angenehmeren, freieren und schöneren Gedanken aufwache und in den Tag starte. Und wie sich dadurch wiederum auch jeder meiner Tage immer angenehmer, freier, leichter und schöner gestaltet. Jeder meiner Gedanken erzeugt und erzeugte schon immer die Qualität meiner Gefühle. Und ich genieße es sehr, wie meine Gefühle immer wärmer, weicher, fröhlicher, liebevoller und harmonischer werden. Mit jedem einzelnen Atemzug werde ich zentrierter und bünde mich in mein wahres Wesen hinein, was dadurch immer purer nach außen strahlt. Und dieses Strahlen meines wahren Wesens, das ich bin, erhöht meine bisher negativen Gedanken ganz einfach und in Leichtigkeit in eine neue Qualität und Ebene. Ich bin richtig und gut. Ich war und gab immer das Beste, was mir innerhalb meiner individuellen Entwicklung und in meinem ganz persönlich richtigen Seelentempo möglich war. Das gesamte Universum möchte dir sagen, dass du richtig und gut bist. Möchte dich in jedem Moment fühlen lassen, dass du unermesslich geliebt bist.
Du bist richtig und gut. Ich entscheide mich, diese bedingungslose Liebe jetzt abrupt und im vollen Maß anzunehmen und zuzulassen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich wütend bin. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin gut, wenn ich ein Nein erhalte. Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich innen und außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meinen Erfahrungen und in allen Situationen richtig und gut. Ich bin in meinem Kern genau so, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen. Und ich bin erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Gedanken werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner. Alle meine Gedanken bringen Harmonie. Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut. Und es ist jetzt Zeit für dich, dich so anzunehmen, wie du bist. In den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist. Unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele.
Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jeder meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen und all die ewigen, unendlichen Lösungen für alles und jede Situation, die sich dadurch kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt, und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist. Und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich bin Liebe. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe. Und die Liebe handelt durch mich. Ich nehme mir Zeit für meine innere Achtsamkeit. Ich vertraue mir selbst. Und ich vertraue dem Leben. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich wütend bin. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin richtig und gut, wenn ich ein Nein erhalte. Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich im Innen und Außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meinen Erfahrungen und in allen Situationen richtig und gut. Ich bin in meinem Kern genauso, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen und bin erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Gedanken werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner. Alle meine Gedanken bringen Harmonie.
Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut. Und es ist jetzt Zeit, dich so anzunehmen, wie du bist. In den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist. Unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele. Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jeder meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen und all die ewigen und endlichen Lösungen für alles und jede Situation, die sich dadurch kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt, und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist, und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich bin Liebe. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe, und die Liebe handelt durch mich. Ich nehme mir Zeit für meine innere Achtsamkeit. Ich vertraue mir selbst und ich vertraue dem Leben. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen. Meine Gedanken erzeugen und erzeugten schon immer meine Gefühle und Erfahrungen, mein gesamtes Leben. Deshalb entscheide ich mich immer tiefer, meine Gedanken liebevoll achtsam zu beobachten und immer bewusster zu lenken. Ich lenke sie Tag für Tag immer stetiger in die Neutralität hinein. Ich lenke sie Stunde für Stunde immer stetiger in die Gelassenheit hinein. Ich lenke sie Atemzug für Atemzug immer stetiger in die Positivität und die Entscheidung für das Vertrauen und in die Zuversicht hinein. Ich beobachte in Sanftheit alle meine Gedanken und fülle sie mit Liebe. Ich betrachte es wie ein Spiel, in dem ich und jeder ein Gewinner ist. Der Gewinn ist die Ausdehnung von Selbstliebe. Immer wenn ich einen negativen Gedanken in mir wahrnehme, dehnt sich meine Selbstliebe immer weiter aus und macht es mir leicht, ihn spielerisch in einen schönen Gedanken umzuwandeln. Jeden Morgen stelle ich fest, wie ich mit immer angenehmeren, freieren und schöneren Gedanken aufwache und in den Tag starte. Und wie sich dadurch wiederum auch jeder meiner Tage immer angenehmer, freier, leichter und schöner gestaltet. Jeder meiner Gedanken erzeugt und erzeugte schon immer die Qualität meiner Gefühle.
und ich genieße es sehr, wie meine Gefühle immer wärmer, weicher, fröhlicher, liebevoller und harmonischer werden. Mit jedem einzelnen Atemzug werde ich zentrierter und bünde mich in mein wahres Wesen hinein, was dadurch immer purer nach außen strahlt. Und dieses Strahlen meines wahren Wesens, das ich bin, erhöht meine bisher negativen Gedanken ganz einfach und in Leichtigkeit in eine neue Qualität und Ebene. Ich bin richtig und gut. Ich war und gab immer das Beste, was mir innerhalb meiner individuellen Entwicklung und in meinem ganz persönlich richtigen Seelentempo möglich war. Das gesamte Universum möchte dir sagen, dass du richtig und gut bist. Möchte dich in jedem Moment fühlen lassen, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist richtig und gut. Ich entscheide mich, diese bedingungslose Liebe jetzt abrupt und im vollen Maß anzunehmen und zuzulassen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich wütend bin. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin gut, wenn ich ein Nein erhalte. Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich innen und außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meinen Erfahrungen und in allen Situationen richtig und gut. Ich bin in meinem Kern genau so, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen. Und ich bin erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Gedanken werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner.
Alle meine Gedanken bringen Harmonie. Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut. Und es ist jetzt Zeit für dich, dich so anzunehmen, wie du bist. In den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist. Unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele. Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jeder meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen. Und all die ewigen, unendlichen Lösungen für alles und jede Situation, die sich dadurch kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt, und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist. Und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich bin Liebe. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe. Und die Liebe handelt durch mich. Ich nehme mir Zeit für meine innere Achtsamkeit. Ich vertraue mir selbst und ich vertraue dem Leben. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich wütend bin. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin richtig und gut, wenn ich ein Nein erhalte. Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich im Innen und Außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meinen Erfahrungen und in allen Situationen richtig und gut
Ich bin in meinem Kern genauso, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen und bin erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Gedanken werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner. Alle meine Gedanken bringen Harmonie. Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut. Und es ist jetzt Zeit, dich so anzunehmen, wie du bist. In den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist. Unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele. Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jeder meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen und all die ewigen und endlichen Lösungen für alles und jede Situation, die sich dadurch kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt. Und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist. Und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich bin Liebe. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe und die Liebe handelt durch mich. Ich nehme mir Zeit für meine innere Achtsamkeit. Ich vertraue mir selbst und ich vertraue dem Leben. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich träume. Ich bin gut, wenn ich schweige. Ich bin gut, wenn ich wie ein Wasserfall rede. Ich bin gut, wenn ich lache. Ich bin gut, wenn ich weine. Ich bin gut, wenn ich wütend bin. Ich bin gut, wenn ich konzentriert bin. Ich bin gut, wenn ich mich entspanne. Ich bin gut, wenn ich scheinbar nichts auf die Reihe kriege. Ich bin gut, wenn ich ein Ja bekomme. Ich bin richtig und gut, wenn ich ein Nein erhalte.
Und wenn Veränderung für meine Weiterentwicklung dienlich ist, wird mir die Liebe den Weg zeigen. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meinen Selbstwert hinein. Denn alles, was ich brauche, finde ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Schöpferabsicht in meine Selbstliebe hinein. Denn alles, was ich brauche, trage ich in mir. Ich gehe jetzt durch meine Macht der Absicht in meine Selbstliebe hinein und werde heil. Und durch die Magie meines wahren Selbstes dehnt sich diese Selbstliebe, mein Selbstwert und mein Selbstbewusstsein immer weiter und weiter aus. Immer mehr wird mir bewusst, dass ich wirklich richtig und gut bin, dass ich im Innen und Außen schön bin und dass die Liebe mich trägt. Unabhängig von allem bin ich in all meinen Erfahrungen und in allen Situationen richtig und gut. Ich bin in meinem Kern genauso, wie Gott mich gemeint hat. Und ich freue mich auf jeden Entwicklungsschritt, der mich zusätzlich noch eine Stufe weiter in die Ursprünglichkeit, Liebe, Harmonie und Freude gelangen lässt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in mir selbst wahrzunehmen und es dadurch immer mehr ans Licht zu bringen. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in jedem Menschen wahrzunehmen und freue mich, dass es sich auch in ihnen immer weiter ausdehnt. Ich entscheide mich immer öfter dazu, all das Gute in der gesamten Welt zu sehen und bin erstaunt, wie es sich auch wirklich dort durch meinen neuen Blick auf das Gute und Schöne ausdehnt. Alle meine Gedanken werden immer angenehmer, ruhiger, harmonischer und schöner. Alle meine Gedanken bringen Harmonie. Alle meine Gedanken bringen Frieden. Alle meine Gedanken bringen Liebe. Alle meine Gedanken bringen Freude. Alle meine Gedanken bringen immer mehr Leichtigkeit. Ich bin gut. Ich bin gut, wenn ich krank bin. Ich bin gut, wenn ich gesund bin. Ich bin gut, wenn ich schüchtern bin. Ich bin gut, wenn ich kreativ bin. Du kannst nichts dagegen tun, dass du unermesslich geliebt bist. Du bist gut. Und es ist jetzt Zeit, dich so anzunehmen, wie du bist. In den Spiegel zu schauen und zu wissen, dass du gut bist. Unabhängig davon, was andere zu dir sagten oder sagen. Ich entscheide mich jetzt für die Liebe zu mir selbst. Ich liebe mich. Ich liebe mich. Ich liebe meine Seele. Ich liebe meinen Körper. Ich liebe jeder meiner Zellen. Ich liebe meine Gedanken und Ideen und all die ewigen und endlichen Lösungen für alles und jede Situation, die sich dadurch kreieren. Ich liebe den Atem des Lebens, der durch mich strömt, und ich ehre und achte das Leben. Ich erkenne mich als ein Teil von allem, was ist, und ich bekenne mich zu meiner Göttlichkeit. Ich bekenne mich zu meinem Ursprung. Ich bin Liebe. Ich denke Liebe. Ich fühle Liebe. Ich spreche Worte der Liebe
und die Liebe handelt durch mich. Ich nehme mir Zeit für meine innere Achtsamkeit. Ich vertraue mir selbst und ich vertraue dem Leben. Ich vertraue auf das Erwachen in mir. Ich trage mein Licht nach außen.